Musik Poppy Pig war klein und dick. Sie hatte ein rundes Gesicht, eine kleine runde Nase und zwei runde Augen. Poppy wohnte in einem kleinen roten Haus. Das Dach war grün und vor dem Fenster war ein Blumenkasten mit leuchtend gelben Blumen. Poppy koste jeden Tag. Eines Morgens stand Poppy früh auf und band ihre Schürze um. Draußen schien warm die Sonne und Poppy hatte viel zu tun. Das Haus musste mal wieder sauber gemacht werden. Als erstes fegte Poppy den Boden. Das tat sie am liebsten. Ihr Besen machte wisch, wisch, bis jede Ecke sauber war. Als nächstes wischte Poppy den Staub von den Möbeln. Sie staubte Tische und Stühle ab, Bücherregale und Fensterbänke. Sie staubte sogar den großen Schrank ab. Dann machte Poppy ihr Lieblingsbild sauber. Bald schon war es wieder hell und glänzte so sehr, dass Poppy dachte, die Blumen sehen fast genauso aus wie die im Blumenkasten. Aber jetzt war der Staublappen so schmutzig, dass er gewaschen werden musste. Poppy füllte eine Schüssel mit Seifenwasser. Von dem Seifenschaum musste sie niesen. Hatschi! Schi! Als der saubere Staublappen an der Wäscheleine zum Trocknen hing, sagte Poppy, jetzt ist alles erledigt. Das war ein anstrengender Tag. Aber der ganze Frühjahrsputz hatte Poppy sehr hungrig gemacht. In ihrem Garten wuchsen Kartoffeln, Äpfel, Kohl und Möhren. Was davon sollte sie essen? Oh, natürlich! Da fiel Poppy ein, dass sie gestern ein Bund Möhren geholt hatte, weil die so gut aussahen. Sie kochte sich die Möhren und es schmeckte sehr lecker. Nach dem Essen wuchs Poppy ihren Teller und ihre Gabel ab. Dann setzte sie sich in ihren bequemen Sessel. Wie schön es doch in einem sauberen Haus ist, dachte Poppy Pig. Ich habe mir wirklich eine Ruhepause verdient. Wie schön es doch in einem sauberen Haus ist, die Familie Kaninchen wohnt nicht weit vom Meer. Eines Morgens nahm Herr Kaninchen Miffi mit zum Strand. Miffi stand sehr früh auf. Sie zog ihren gestreiften Strandanzug an. Schaut mich an, sagte sie, ich fahre ans Meer. Hol Eimer und Schaufel und spring in den Wagen, sagte Herr Kaninchen. Ich werde dich fahren. Der Wagen holperte über Gras und Sand. Schon bald rief Miffi, ich kann das Meer sehen. Am Strand standen hübsche, gestreifte Zelte. Herr Kaninchen hielt vor einem rot-weißen Zelt an. Raus mit dir, sagte Herr Kaninchen. Miffi lief an das Zelt. Ganz allein zog sie ihre Badehose an. Dann nahm Miffi Eimer und Schaufel und baute eine Sandburg mit Türmen und einem Wassergraben. Sie machte einen Berg aus Sand. Sie machte ihn höher und höher. Sie füllte ihren Eimer mit bunten Muscheln. Die fand sie am Strand. Am besten aber gefiel Miffi das Meer. Sie paddelte, dass es nur so spritzte. Wie schön es im Wasser war. Zeit nach Hause zu fahren, rief Herr Kaninchen. Miffi rannte hin und her, um trocken zu werden. Sie wollte noch gar nicht nach Hause fahren. Aber Herr Kaninchen setzte sie in den Karren und bumm, bumm fuhren sie los. Bald war Miffi fest eingeschlafen. Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Miffi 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 Eines Morgens wachte Miffi sehr früh auf. Sie nahm ein Stück Seife und ihren weichen gelben Schwamm. Sie wusch sich von Kopf bis Fuß. Dann zog sich Miffi ihr allerschönstes Kleid an. Darauf waren weiße Gänseblümchen. Miffi gefiel sich sehr darin. Guten Morgen, Miffi, riefen die Eltern fröhlich. Auf, dass du noch viele Geburtstage feierst. Denn es war Miffis Geburtstag. Und ratet, was für Überraschungen auf sie warteten. Da war ein kleiner Stuhl, geschmückt mit Gänseblümchen, wie ihr Kleid. Neben Miffis Stuhl lagen drei Geschenke. Sie sind wirklich für mich? Fragte Miffi. Sie war sehr aufgeregt. In den Geschenkpaketen waren eine Schere, eine glänzende rote Trillerpfeife und vier Buntstifte. Hurra, rief Miffi. An diesem Nachmittag gab es eine Party für Miffi. Sie lud ihre beiden Freunde, Poppy und Poo, zum Mittagessen ein. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag, sagten sie. Nach dem Essen spielten Miffi, Poppy und Poo auf dem Rasenball. Miffi warf den Ball am höchsten von allen. Großvater und Großmutter Kaninchen kamen an diesem Abend zum Essen. Sie brachten auch ein Geschenk. Was konnte das sein? Es war ein kuscheliger, gelber Teddybär. Und der gehörte Miffi ganz allein. Miffi saß neben Großvater Kaninchen am Tisch. Und das ganze Essen über hielt sie den Bären fest. Als die Mutter sie ins Bett brachte, nahm Miffi ihren Bären mit. Vielen Dank für meinen schönen Geburtstag, sagte Miffi. Miffi, Musik. Musik Musik Miffi fühlte sich überhaupt nicht wohl. Mein Hals tut mir weh, sagte sie. Oh, mein Liebling, sagte die Mutter. Ich gehe besser mit dir zum Arzt. Der Doktor untersuchte Miffi. Deine Mandeln müssen herausgeholt werden, sagte er. Du musst für eine Weile ins Krankenhaus. Miffi fing an zu weinen. Sie wollte nicht ganz alleine ins Krankenhaus gehen. Die Mutter ging mit Miffi nach Hause. Sie packten Miffis Schlafanzug und Zahnbürste in einen kleinen Koffer und fuhren in das Krankenhaus. Was für ein großes Gebäude, sagte Miffi. Wie soll ich da mein Bett finden? Ich weiß nicht, wohin ich gehen soll. Ich fürchte mich. Hallo Miffi, rief die Krankenschwester. Es ist gut, dass du gekommen bist. Hab keine Angst. Und sie nahm Miffi bei der Hand. Sie war sehr freundlich. Die Krankenschwester half Miffi beim Ausziehen und brachte sie ins Bett. Dann gab sie Miffi eine Spritze. Es tat nur ein bisschen weh. Miffi war ziemlich überrascht. Dann wurde Miffi sehr müde. Bald schlief sie fest und träumte. Als Miffi aufwachte, fühlte sie sich ein bisschen komisch. Bald geht es dir besser, sagte die Krankenschwester. Und dann tut dir dein Hals nicht mehr weh. Es dauerte nicht lange und die Eltern kamen. Sie hatten ein Geschenk für Miffi. Ich frage mich, was es ist, dachte Miffi. Es war eine kleine Krankenschwesterpuppe. Es macht mir überhaupt nichts mehr aus, im Krankenhaus zu sein, glaube ich. Das war eine kleine Krankenschwesterpuppe. Das war eine kleine Krankenschwestepuppe. Eines Tages wachte Miffi auf und lief zum Fenster. Die Sonne schien. Alles war weiß. Frischer Schnee bedeckte den Boden und die roten Dächer. Zieh dich warm an, sagte die Mutter. Dann kannst du draußen spielen. Miffi setzte ihre rote Mütze auf. Sie wickelte sich den warmen Schal um, zog die Handschuhe und ihre warmen roten Stiefel an. Dann lief sie in den Schnee. Wusch! Miffi glitt den Hügel herunter auf ihrem gelben Schlitten. Und wusch! purzelte sie in den Schnee. Aber das macht ihr nichts aus. Miffi hatte auch neue Schlittschuhe. Als der Fluss ganz zugefroren war, probierte sie sie aus. Zick, zack, zick, zack, fuhr sie über das Eis. Musik Als nächstes baute sie einen Schneemann mit einem lachenden Gesicht. Seine Nase war eine Möbel und er trug einen Zylinder. Plötzlich hörte Miffi ein leises Tschiep, tschiep. Halb versunken im Schnee war ein Vogel mit gefrorenen Federn. Miffi weinte, als sie sah, wie kalt und traurig er war. Armer kleiner Vogel, sagte sie. Ich werde ein Haus für dich bauen. Sie holte sich etwas Holz, einen Hammer und ein paar Nägel. Bald hatte sie ein kleines Holzhaus gebaut. Der Vogel flog in sein neues Haus. Er war so glücklich, dass er ein Lied nach dem anderen sang. Zeit ins Bett zu gehen, rief Frau Kaninchen. Miffi lief ins Haus. Sie war wirklich müde. Sie sah durch das Fenster in den verschneiten Garten. Gute Nacht, kleiner Vogel, rief sie. Morgen spiele ich mit dir. Miffi, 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 komm! Deine Freunde warten schon. Miffi, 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 Miffi und zusammen.